Hui! Ja, super, uff des könne mer was uffbauen. Des wär wahrscheinlich einfacher gange, aber mei Hirn hat's net besser hiebrocht. So, do, grüß dich zurück zu Fallout 4 und der Bau-Episodenreihe oder Episodenbaureihe, keine Ahnung. Hier in Starlight Drive-In, wie du siehst, die zwei ersten Siedler haben ihren Weg auch schon hierher gefunden. Ah, der kümmert sich schon ums Essen. Ganz automatisiert. Es is ja ein Wahnsinn mit de Siedler. Wie fortschrittlich genial, dass die alle doch san. Natürlich, die darf nicht fehlen. Gell. Ah, du kommst glei her, Alter. Du kannst di do glei austoben. Okay. Okay. Die Synchronstimme is immer geil. Du Schnuckerl. Darfst a Essen mitproduzieren, wir brauchen's dringend. Ist auch zugewiesen. Ja, super toll. Die ersten drei Siedler hammer schon und alle drei haben en Haken. Das ist fein. Haha. Gut. Ein Schlafgemach hammer für die Idioten und ja, wie machen wir das jetzt mit dem Schutz generell? Wart einmal. Scheiße, so viel Beton hab ich ja gar net. Na, wohl e bissel was. Wie könnte man das gestalten? Das is jetzt e gute Frag. Was tust du in deiner Angst? Okay. Wart einmal. Das sind die Dächer, die interessieren kann, die Böden. Jetzt stell ich mir nur grad die große Frage, wie komm ich da uff? BZW. Wart einmal. Na, net Dächer. Böden. Na, do wer ich so net vorbeikommen. Muss ich noch eins do umgehn. Do uff. Komm ich do so ohne Probleme jetzt vorbei? Na. Entschuldigung. Dann schauen ma, ob ma do die nächste Kurven herkriegen. Wände. Haha! Ja, ich glaub, wir fahren noch e Etage höcher. Wart amal. Was das is, wenn du das erste Mal was machst, di vorher an Schas damit auseinandergesetzt hast und dann hast halt die Probleme beinand. So. Also do her, gell. Ich weiß, das is jetzt net unbedingt das Spannendste, was ma sich als Zuseher vorstellen kann. Allerdings, allerdings muss ma halt aa dazu sagen, dass du, wenn du das daheim machst, aa net grad unbedingt mehr Action hast wie ich. Haha, hab ich dich erwischt. Ja, so ein Rotzbua, ha? Ja, sagt's der Kleine. So, machen ma. Na, das geht ja so gar nimmer. Wart amal, wie hoch is denn das jetzt do? Jetzt stellt sich halt nur die Frage, mit was kann ich das verbinden? Ich brauch Verbindungselemente eben von diesem, Das is jetzt e gute Frage, ja. Wart amal. Vielleicht hab ich beim Gerüst irgendwo was dabei. Nö, aa net. Der Gedanke war ja geil, aber leider is er in der Umsetzung scheiße. So. Hupsa. Hui! Ja, super, auf das kenne mer was aufbauen. Das wäre wahrscheinlich einfacher gange, aber mei Hirn hat's net besser hiebracht. Okay, ja, das müssen mer dann alles noch entfernen. Das stört jetzt aber dabei einmal keinen. Und wenn's die stört, kann ich auch nix dafür. So. Dann hat er gesagt, wie er. Ich glaub, da werd ich Böden brauchen. Böden. Bingo. Genau, da brauch ich die Böden. Ja, voll geil. Das heißt, ergo, ich muss den Schas da gleich heute fertig machen. Weil ich nämlich das nächste Mal da nimmer aufkomm. Genau. Ah, voll geil. Das is geil. Also das hat so richtiges Gamergate-Potenzial. Dann brauch ich da noch einen Stock und zwar, wart einmal, wenn ich den da weg tu und die Stufen da einhackel, müsste das ja auch funktionieren, oder? Ja, perfekt. Kommt der Charakter da überhaupt noch durch, außer ja. Ja, voll geil. Okay, und jetzt da. Jetzt kommt das Wichtigste. Wart einmal, kenne mer das da zuhackeln? Na. Haha. Hab ich gfallt. Nö. Dann müssen mer das anders machen. So. So. Da einer und da her. Ja, perfekt. Das kenne mer so lassen, das is wurscht. Wie hoch is dann das? Meinst, überlebt das unser Charakter? Ja, wenn ich vorher speicher. Ja. Produziert 10. Da müssen mer da aa noch en Boden eina tun. Genau. Down, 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 hat er gesagt. Den Schas da her, den Schas da her und den Schas da her. Und jetzt da gehn mer den ganzen Schas einmal absichern. Genau. Und zwar 2 mal 4 is 8, gell? Ja. So. Ja, wauzi! Jetzt bin ich vollend begeistert. Da haben mer nur 20 Stück davon. Egal. Das soll uns net davon abhalten, dass mer da an herstellen. Da an herstellen. Und da an herstellen. Da haben mer jetzt 16. Weißt was, wir stellen denen Raketenwerfern da noch was zur Verfügung. Oder neben die Seiten. Boah, 92 Schutz. Ich mein, das wird aber für e Zeitl reichen, oder? Ha! So, wo war jetzt da die Plattform da unten? Das schaut geil aus. Das gefällt mir. Sehr geil. Jetzt haben mer nämlich für andere Dinge Platz, weißt? Wow, ja, das gefällt mir. Das gefällt mir richtig gut. So, 92 Schutz, so viel Schutz haben die Siedler ja gar net verdient. Es würd mich nur interessieren, ob das aa anschlagt. Schad, haben mer keine Feinde in der Gegend? Weißt du was? Das soll uns jetzt peripher am Arsch vorbeigehn. Wir haben im Prinzip noch genug zu tun. Genau. Und zwar Wart amal. Wir haben genug zu tun. Irgendwie hätt ich gar kei Lust oder irgendwie, keine Ahnung, wie ich das jetzt erklären soll, aber eigentlich juckert's mir gar net bauen, aber irgendwie, is das mit Hilfe von die Mods schon a ganz a eigene Gschicht da. Und zwar Na. Na komm. Heinz. Sehr geil. Da könne mer e paar Läden reintun. Weil die Läden hätt ich uns ja schon freigeschalten im Levelbaum, aber So, nur leider fehlt's mir an Kohle. Wurscht. Wir werden das einfach jetzt mal ganz oberflächlich anfangen und wir haben ja Zeit. Wir haben ja im Prinzip eh Zeit. Böden, Dächer. Na. Läden. Slocum Joe's Laden, Getränkestand, Bar. Ja, wie du siehst, ich hab leider kein Kleingeld. Das war das Nächste, was wir eigentlich leveln müssten. Aber das kommt schon noch, kommt schon noch. Das machen wir dann beim nächsten Level Up. Ja, voll geil. Ansonsten werden wir zurückkehren irgendwo ins Commonwealth und wieder mal ein bissel was machen. Storymäßiges. Mal schauen. Für da haben wir ja eigentlich auch ein Schild. Na komm. Gott, das schaut geil aus. Ja, ja, ja. Kann ma lassen. Bin ich schon sehr unzufrieden damit. Weißt was? Wart amal. Da kenne ma aber sicher keine klaren Böden hertun, oder? Kommen die Siedler da auf ohne Probleme? Ma weiß ja nie, weißt du? Muss ma immer doppelt und dreifach schauen. Bei die Eimeln.